Also, wenn ich am Sommer eines hasse, dann das Stechmücken gefickert, gell, vor allem auf die Nacht im Schlafzimmer, boah, packe ich sofort die Chemiekeule aus, ja, ein, so ein Mistwisch im Zimmer, eine mit dem Größenstecker, aber mit Blatterl und Öl, kann mir keiner erzählen, dass das fürs Hirn schädlicher wäre, als eine Nacht ohne Schlaf. Drum, ein, so ein Mistwisch im Zimmer, eine mit dem Größenstecker, aber mit Blatterl und Öl, kann mir keiner erzählen, dass das fürs Hirn schädlicher wäre, als eine Nacht ohne Schlaf. Drum, ein, so ein Mistwisch im Zimmer, eine mit dem Größenstecker, aber mit Blatterl und Öl, kann mir keiner erzählen, dass das fürs Hirn schädlicher wäre als eine Nacht ohne Schlaf. Ich würde nie im Leben nach Gelsenkirchen fahren, wenn ein Ort schon so heißt.